Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so geliebten Brau. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unseres Seelen zu heilen. zu Ehren der Wunde des linken Fußes, um die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unseres Seelen zu heilen. zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des linken Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unseres Seelen zu heilen. zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Seite. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unseres Seelen zu heilen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich. Weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich. Weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles liebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Mutter rette uns. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Herzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes überflutet die ganze Menschen. Mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. herzens mutter rettung durch die liebes flamme deines unbefleckten herzens mutter rettung durch die liebes flamme deines unbefleckten herzens mutter rettung des flamme deines unbefleckten herzens wertvolles und unbeflecktes herz mariens für uns die wir unsere zuflucht zu dir nehmen oder gottes überflute die ganze menschheit mit dem gnaden wirken deiner liebes flamme jetzt und in der stunde unseres todes armen er sei dem vater den sohn und dem heiligen geist wie im anfang so auch jetzt und alle zeit und in ewigkeit armen er sei dem vater dem sohn und dem heiligen geist wie im anfang so auch jetzt und alle zeit und in ewigkeit armen er sei dem vater dem sohn und dem heiligen geist wie wie im anfang so auch jetzt und alle zeit und in ewigkeit armen liebes flamme deines unbefleckten her erbarme dich uns christus error und die Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Erlöser der Welt. Gott, heiliger Geist. Gott, erbarme dich, unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich, unser. Gegrüßet seist du, Maria, in deren unbeflecktem Herzen die Gottesliebe und die Menschenliebe ohne Unterlass brennt. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens unsere Seelen durchdringe, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme uns zur vollkommenen Gottesliebe führen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme unsere Herzen zur wahren Menschenliebe entzünde, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o Mutter, die erwärmende Lichtquelle für die Familien sei, erflehe uns diese Gnade. Dass durch diese Lichtquelle die Familien geheiligt werden, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens auch die Seelen der Kinder durchdringe, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens uns dem Weg weise, erflehe uns diese Gnade. Dass wir auf dem von deiner Liebesflamme erleuchteten Weg gehen können, erflehe uns diese Gnade. Dass wir durch deine Liebesflamme den Sinn unseres Lebens erkennen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines ungefleckten Herzens auch die kleinste Schuld von unserer Seele tilgen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme uns zum Guten anrege, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die Liebesflamme, o himmlische Mutter, an unsere Brüder und Schwestern weitergeben können, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die verfinsterten Seelen erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die erkalteten Seelen erwärmen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass von deines Herzens Liebesflamme auch die verhärteten Herzen erweichen mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die Gleichgültigen aufrütteln möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die Seelen zum apostolischen Eifer drängen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die aus deinem Mutterherzen entströmende Liebesflamme jeden Menschen erreichen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Herzens das Feuer des Hasses auslöschen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Regierenden der Völker erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die von deinem Mutterherzen geschämte Liebesflamme bis zu unserem Lebensende bewahren möge, erflehe uns diese Gnade. Dass wir bei dem sanften Licht der deiner Liebesflamme nach dem Himmel streben mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens unsere Sterbestunde erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die von dir ausströmende Liebesflamme in uns immerwährend brennen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens die ganze Welt überstrahlen möge, erflehe uns diese Gnade. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Am Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns so, Herr. Am Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, O Herr. Am Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser. Bitte für uns, O heilige Gottes, Mutter. Auf das wir würdig werden, der Verheißung Christi. Lasset uns beten, gütiger Gott. Du hast allen Menschen Maria zur Mutter gegeben. Höre auf ihre Fürsprache. Nimm von uns die Traurigkeit dieser Zeit. Der einst aber gib uns die ewige Freude. Durch Christus, unseren Herrn. Gebet von Jesus. Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen. Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen. Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln. Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln. Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen. Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen. Unser Innerstes empfinde gemeinsam. Unser Innerstes empfinde gemeinsam. Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören. Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören. Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen. Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen. Unsere Lippen mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen fliehen. Unsere Lippen mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen fliehen. Gebet zu Gottes Mutter Maria Alleseligste Jungfrau Maria meine himmlische Mutter Alleseligste Jungfrau Maria meine himmlische Mutter Ich öffne dir mein Herz und bitte dich mit kindlicher Liebe und mit demütigem Glauben entzünde meinem Herzen die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Ich öffne dir mein Herz und bitte dich mit kindlicher Liebe und mit demütigem Glauben entzünde in meinem Herzen die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Gib mir meinen Lieben den Priestern und allen Gottgeweihten sowie allen Menschen die für sie notwendigen Gnaden. Gib mir meinen Lieben den Priestern und allen Gottgeweihten sowie allen Menschen die für sie notwendigen Gnaden. Hilf, dass wir im guten und im gottgefälligen tugendhaften Leben beharrlich bleiben. Hilf, dass wir im guten und im gottgefälligen tugendhaften Leben beharrlich bleiben. Wir bitten dich komm uns zur Hilfe und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Wir bitten dich komm uns zur Hilfe und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Bitte um den Beistand des Heiligen Geistes. Komm Heiliger Geist und erfülle meine Seele mit deinem Geist. Komm Heiliger Geist und erfülle meine Seele mit deinem Geist. Durchdringe meine Seele mit deiner Gnade und ihren sieben Gaben. Durchdringe meine Seele mit deiner Gnade und ihren sieben Gaben. Mache meine Seele Mache meine Seele bereit, die Gnaden und die Liebesflamme die liebenswürdigste Gabe der allerseligsten Jungfrau Maria zu empfangen. Mache meine Seele bereit, die Gnaden und die Liebesflamme die liebenswürdigste Gabe der allerseligsten Jungfrau Maria zu empfangen. Hilf uns, damit sich die Sehnsucht unseres Herzens mit den Flammen der Liebe der Mutter Gottes vereine. Hilf uns, damit sich die Sehnsucht unseres Herzens mit den Flammen der Liebe der Mutter Gottes vereine. Hilf uns, dass unser Herz mit jener Liebe erfüllt werde, wie das unbefleckte Herz Mariens durchdrungen und erfüllt hat. Hilf uns, dass unser Herz mit jener Liebe erfüllt werde, die das unbefleckte Herz Mariens durchdrungen und erfüllt hat. Komm, Heiliger Geist, erneuere und stärke die Liebe meines Herzens, damit die Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens darin lotere jetzt und in Ewigkeit. Amen. Komm, Heiliger Geist, erneuere und stärke die Liebe meines Herzens, damit die Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens darin lotere jetzt und in Ewigkeit. Amen. Gebet um das Ausströmen der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens. Alleseligste Jungfrau Maria, unsere liebe Mutter im Himmel. Alleseligste Jungfrau Maria, unsere liebe Mutter im Himmel. Du liebst Gott und deine Kinder so sehr, dass du deinen eingeborenen göttlichen Sohn Jesus Christus am Kreuze aufgeopfert hast, zur Versöhnung des himmlischen Vaters und für unsere Erlösung, damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren gehe, sondern das ewige Leben habe. unsere geliebte Mutter bitten wir mit kindlichem Vertrauen, entfache unsere schwachen Herzen, mit der vom Heiligen Geist geschürten Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, zur vollkommenen Gottes und nächsten Liebe, um somit dir vereint, Gott und unsere Mitmenschen zu lieben. Dich, unsere geliebte Mutter, bitten wir mit kindlichem Vertrauen, entfache unsere schwachen Herzen, mit der vom Heiligen Geist geschürten Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, zur vollkommenen Gottes und Nächstenliebe, um somit dir vereint, Gott und unsere Mitmenschen zu lieben. Hilf uns, o großmächtige Königin der Herzen, dass wir diese heilige Flamme allen Menschen guten Willens mitteilen können, um auf den ganzen Erdkreis mit dem Feuer der Liebe das Feuer des Hasses auszulöschen. Hilf uns, o großmächtige Königin der Herzen, dass wir diese heilige Flamme allen Menschen guten Willens mitteilen können, um auf den ganzen Erdkreis mit dem Feuer der Liebe das Feuer des Hasses auszulöschen. So sei Jesus, der Fürst des Friedens, im Sakrament seiner Liebe, auf den Thronen der Altäre, der beseligende König und die Mitte aller Herzen. Amen. So sei Jesus, der Fürst des Friedens, im Sakrament seiner Liebe, auf den Thronen der Altäre, der beseligende König und die Mitte aller Herzen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kind erleben, uns allen deinen Segen gehen. Amen. Vielen Dank.